Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen in Nassküche. 15 Tage nach dem chinesischen Frühlingsfest kommt das Laternenfest. Was isst man dabei? Klößchen aus Klebereismehl mit süßer Füllung. In Nordchina heißt das Yuanxiao. Heute machen wir das denn. Na, dann los! Wir bereiten zuerst die Füllung vor. 80 Gramm gerösteten schwarzen Sesam und 50 Gramm Zucker zusammen in den Mixer geben und fein mahlen. Dabei ist zu achten, nicht zu lange mahlen, ansonsten bekommt man kein Sesampulver, sondern ölige Sesampaste. –30 Gramm geröstete und gesalzene Erdnüsse ebenso zu Pulver mahlen. –90 Gramm zimmerwarme Butter in die Mischung unterrühren. Füllung im Kühlschrank kühlen lassen. Dank an Butter ist die Füllung fest. Aus der Füllung die Kugelchen formen. Jedes Kugelchen ist ca. 10 Gramm schwer. Hier sind 24 Kügelchen. Jetzt die Kügelchen im Kühlschrank mindestens 30 Minuten einfrieren. Sie müssen richtig hart sein. Um den Teig zu herstellen, zuerst kochendes Wasser in Klebereismehl langsam übergießen, dann kaltes Wasser eingeben und intensiv kneten. Am Anfang ist der Teig sehr klebrig. Mit etwas Geduld bekommt man den Teig glatt und elastisch. Den Teig mit Frischhaltfolie gut bedecken und ca. 30 Minuten ruhen lassen. Wir nehmen die Hälfte vom Teig zu verarbeiten, die andere Hälfte wieder gut bedecken. Ansonsten wird der Teig schnell trocken. Diesen Teig in 10 Stück teilen. Jedes Teigstück ist ca. 20 Gramm schwer. Dann die Teigstücke zu Teigscheiben drücken. Und mit einem feuchten Tuch zudecken. Nicht alle Kügelchen aus dem Kühlschrank nehmen, die können schnell wieder schmelzen. Ein feuchtes Küchenpapier beiseite stellen. Jetzt verwandeln wir die Teigscheibe und Füllung zu Klößchen. Reichliches Wasser zum Kochen bringen. Zuerst das Wasser schieben, die Klößchen vorsichtig in den Topf legen, dann auf mittlere Hitze. Zwischendurch das Wasser vorsichtig schieben. –12 bis 14 Minuten köcheln, bis die Klößchen an die Oberfläche schwimmen. Jetzt die Klebreisklößchen mit etwas Kochwasser servieren.
Die Klößchen sind lecker, aber auch schwer zu verdauen. Kinder und ältere Leute sollten daher lieber wenig essen. Beim Kleinkind besteht Erstickungsgefahr, also vorsichtig genießen. Dann sagen wir fröhliches Laternenfest, bis bald!